KPDM von Martin Opitz Ich empfinde fast einen Grauen, dass ich, Plato, für und für bin gesessen über dir. Es ist Zeit hinauszuschauen und sich bei den frischen Quellen in dem Grünen zu ergehen, wo die schönen Blumen stehen und die Fischernetze stellen. Wozu dienet das Studieren, als zu lauter Ungemach? Unterdessen läuft die Bach unseres Leben, das wir führen, ehe wir es inne werden, auf ihr letztes Ende hin. Dann kommt ohne Geist und Sinn dieses alles in die Erden. Holla, Junge, geh und frage, wo der beste Trunk mag sein, nimm den Krug und fülle Wein. Alles Trauern, Leid und Klagen, wie wir Menschen täglich haben. Ehe uns Kloto fortgerafft, will ich in den süßen Saft, den die Traube gibt, vergraben. Kaufe gleichfalls auch Melonen und vergiss des Zuckers nicht, schau nur nichts gebricht. Jener mag dir heller schonen, der bei seinen goldenen Schätzen tolle sich zu kränken pflegt und nicht satt zu Bette legt. Ich will, weil ich kann, mich letzen. Bitte, meine guten Brüder, auf die Musik und ein Glas. Kein Ding schickt sich, düngt nicht Bass, als gut Trank und gute Lieder. Lass ich gleich nicht viel zu erben, ei, so habe ich edlen Wein. Will mit anderen lustig sein, muss ich gleich alleine sterben. Lass uns die Musik und ein Glas.